Das Wissen. Das Wissen von wem? Das Wissen von Allah. Wie ist das Wissen von Allah? Allah hat schon immer alles gewusst und nie etwas vergessen. Das heißt, er wusste schon von Ewigkeit her, bevor er die Schöpfung erschaffen hat, was passieren wird, nachdem er sie erschaffen hat und was sie tun werden. Und er hat niemals etwas vergessen.